Schwede mag eine halbe Ja, aber halbe und um Curses zu tun Das ist halt so viel krasser die Compte Direkt hier rechts auf Psycho drauf Rechts Healer Healer ist perched Ich bin wahrscheinlich lang bis dahin Wir können hier zurück, wir können hier zurück Necrest, wir können hier zurück Ich bin noch auf dem Heiler drauf Ich bin mit auf dem Mecrest, Mecrest ultrapierst Oh, ich hab ein Problem Das ist ja richtiges Problem hier Ramsik's dann Nicht stacken, nicht stacken Ramsik, weiter Ramsik Ramsik ist mega low Ihr habt euch alles dann lassen Egal, fightet das Dead Boss hat geblinkt Ah, jetzt müssen wir raus Laps, muss ich nochmal ultrapierst Laps, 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 Laps Ramsik, Perch No, nevermind Ramsik, Ramsik machen, Ramsik machen Ramsik machen Oh fuck Come back, come back, come back, come back, Luxi Ja, ich bin eh da Come back, come back, come back Einfach resetten nochmal nur endlich machen Einfach nochmal unteren Cap nehmen Cauch'n gut Kannst du da hoch nehmen Noch ein Hottel fashen Lass ihn unteren Cap nehmen Lass ihn Cap nehmen Cap nehmen, ist doch gut Ne, ja, Tschö, lass mich nehmen Äh, Marco, wenn wir so viel Schaden kriegen, dürfen wir nicht Diven Ja, einfach nochmal in die Lur Ja, da hätten wir nicht runterlaufen dürfen Ja, wir dürfen schon runterlaufen Aber nicht, wenn wir einen Halt schütteln. Ihr dürft das nicht unterschätzen. Das ist ein unglaublich langer CC, den ich da abklicke. Äh. Wir haben ja doch keine Hots. Einfach Niklas Purge und killen. So hoch, go-go. Der Frost ist raus. Ah, scheiße, ich hab's dann noch miss. Gehen runter, die. Rennen alle schon. Mach Slowfall. Wamsig ist gepurcht. Wamsig. So auf mich. Wamsig ist... Ultra. Pierced. Down. Ich bin auf Lay. Der Frost, der Frost. Der Frost ist raus. Aber ich hab den noch... Ne, ich hab den schon mal hingegeben, Kippe. Geh raus, Marco. Oh, da kommt auch wie kein Heal. Marco, Marco, Marco. Ja, ich komm' back, ich komm' back. Nikris, Nikris, Nikris. Kannst du den bespringen? Ja, nein. Nope. Pass auf, wir sind noch passive low. Pass auf, wir sind alle low. Wir sind... Ja, hoch, hoch, hoch. Ja, hoch, hoch, hoch. Ich kam jetzt hochgejumpt. LARPS, LARPS, wenn du jetzt unterpierst? Weg. Weg. Nicht decken, boys. Nicht decken. Ich bin auf Psycho jetzt. Ja, heiler. Er wird sterben. Mach den Frost, mach den Frost. Nein, nein, ich bin zu weit weg von der Kippe. Du musst dann auch einfach mal rauskommen. An sich, als er von uns. Lay. Ist hier Resipot? Lay? Ich kann mich dran nutzen. Aber ja, versuch. Ja, der Sacrifice ist raus. Lass mal resetten. Resetten, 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 resetten. Lass mich sterben. Lass mich sterben. Alles ist gut. Wir haben ja eigentlich abgerissen. Wir haben nur nicht gecappt und gechillt. So, links warten wir dahin. Oh, ich hab keine Energy. Wartet. Wir wollen nicht cappen. Können wir uns unterbrechen? Nein. Darf ich Out of Combat, Convoys? Ich muss meinen Crew wechseln. Okay, ich bin Out of Combat. Ich hab jetzt Slot gewechselt. Okay. Wir haben den Fight gerade gewonnen. Einfach vorher chillen. Und cappen. Ja. Geh jetzt hoch. Schlot füllen. Ich bin lang ist sein. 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 Alles gut, jetzt Wasted. Und was für ein Blink. Ja. Und Nicklas. Ben Nicklas, fuck. Noctib souh jetzt hier. Ich jump jetzt auf den Nickras. Nickras Perch. Oha, Hans. Zerpt müssen wir zerstören. Gleich wieder Ultra piece. Lay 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 Ich komm mal nix dran Mach auf dem Tank hinten Damage Wieder von dem Slow Yuxi, du bist alleine Kommt aus dem Shog raus Camp ist halb durch Oh boy Lauft runter, lauft runter hinten Nein, nein, nein Ich hab Pair Mav Ich hab Pair Mav Da sind zu viel Damage hier rein Fuck Ich war zu greedy Oh nein, er überlebt Nein, er ist dead, tot Jungs, Alter, was ihr da gerade macht, das ist der größte Shit einfach Ohne Scheiß Zwei vorne runter, zwei oben runter Ich versteh das einfach nicht, warum wir das machen? Ich brauch Help, hallo Ich brauch Help, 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 Help Freunde Was macht ihr? Das kann nicht dein Das kann nicht nur dein Bad sein, Savvy Es ist einfach Wenn meine beiden Milis unten Overdiven Mit 10% Leben Und du hinten irgendwie Dann ist es nicht nur dein Fehler Lass mich Cap'n Luxi Wie gesagt, wenn wir die gedrückt haben, haltet sein Kein Problem Ja, kommt bitte einfach mal zurück und hol das Shield Up Wenn wir nochmal sterben, dann zopp ich auch Siehst du Okay So, Luxi braucht trotzdem Ich muss ja raus Session Können wir das rein klicken Ja, alle Marco muss den Def ziehen Alles lauf hält für dich? Ich hab halt alles raus Ich brauch was Fettes Ich hab keinen Pot ab Wir müssen, wir müssen wieder back Du trappierst Ne Das ist an zu lange CC einfach aufnehmen Brauche irgendwas Zum siebten Mal Oh boy Also, warum das nicht funktioniert ist Okay, also Savvy auf jeden Fall jetzt von dir weit entfernen Ja Also Savvy auf jeden Fall jetzt von dir weit entfernen Nichts endet's Da hat scheiß er schon nie gegengespielt KVB ist gleich overboats Krippe Norden, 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 Norden Cap'n War egal, aber Nicht committen, nicht committen So, wir müssen jetzt mal richtig abreißen Ist noch alles drin Weiter aus, warten, warten Sprint back Warten, warten, warten Hots auf mir neu Und jetzt hoch Schwede, geht weg zuerst auf Jo Deck lang ist dann Mein Slowfeld Ich hab den Silence Ich hab den Silence Ich bin auf Wamsig Wamsig ist perched Ich jump auf den Frost Lass die Melees machen Riesen vertrünnet Ich bin super pierced Auf keinen Blick Melees, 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 Melees Ich komm gleich Ich hab gleich Ultrapiers Ultrapiers auf Ne Chris Okay, Deckweiß auf Wamsig Quamsig, Quamsig Ich hab gleich Dash Marco Nein! Nein! Ich geh Perm um Jungs Nein! Doch, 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 doch Ja, geht nicht, geht nicht, geht nicht Geht nicht, geht nicht Frost an Ich hab Perm ab Ich bin wieder gesilenced Ich bin wieder gesilenced Ich hab einen Der Frost ist Silence Der Frost ist Silence Wamsig, Wamsig Mantic, ja Och, Mann Achtung gegen den Frost Aircraft Wamsig Wamsig Perched Der Frost kann nichts machen Wir müssen resetten Jungs Oben ist LARPS Oben ist LARPS Oben ist LARPS Oh, shit Aber slow Ich hab so reingekackt Du wieder Ich bin da unten Ich bin da unten Ich bin da unten Lauf weg, Doxy Wer hat angeblinkt? Lauf sie, du musst weg Was oder was? Ewig Was warst du? Was soll ich machen? Einen von uns geht da unten Und die anderen Diven immer weiter Ja, ist egal Lauft raus, bitte Lauft raus, bitte Oh, was Was zur Hölle war das, Mann? Ja, hab gespielt wie den letzten Affen und Schass Jo Boah, war das Schiss Was zur Hölle war das? Jawohl